don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. Grüezi zurück zu Generation Zero. Mir san da widder zurück in der Kirche von Iboholmen. Is es die Kirche von Iboholmen? Jo. Und zwar, wir werden uns jetzt schnell hier dieser Mission widmen, dem Jäger. Da laufen wir dieses Stück runter, machen das und werden uns dann dieses Stück hier zurückwagen. So ummer, so oba. Und bis zum Fähranleger Yttervik, dann machen wir das Stickel da damit. Und dann reisen wir daher. Und das machen wir dann in der nächsten Aufnahme, dass wir dann da die Burg machen. Genau. Und von der Burg weg dann wieder zurück nach Salthamn, machen wir das weiter und dann erkunden wir das Stickel weiter. Genau, weil ich glaub, es kann auch relativ lustig werden. Ich mach das nämlich aus einem einfachen Grund. Die nächsten drei oder vier Level möcht ich mich nämlich mit denen auseinandersetzen. Schau her. Bergen alle zwei Stufen. Und dann möcht ich mich da Nachladetempo, Run and Gun, Panzerung, Panzerungsschaden, schießwütig. Vorhut möcht ich da diesmal ein bissel mehr machen. Und der Rest ergibt sich dann, wenn wir so weit sind. Genau. Also dann, los geht's. Ich hau uns da schnell eine Markierung ein, damit ich ungefähr Log. Nebenmissionen. R verfolgen. Sehr gut. Müsste jetzt eigentlich aktiviert sein. Ja genau, die Heimmannschaft machen wir später. Genau, kurzer Augenblick. So. Den Kopfhörer schon ein bissel anders aufgesetzt, sonst muss ich immer so schreien, weißt? Okay, da haben wir auch schon alles mitgenommen. Aber wir müssen da entlang. Genau. Jetzt schauen wir mal da hinauf zu diesem Containerdorf, was es da oben immer sein soll. Bam, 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 bam. Ah, da sind wir. Hä? Ist der LKW das erste Mal auch schon da gestanden? Ui, aber ich glaub, ich war zu weit, dass ich, ui, war ich da. Passt, sehr gut. Das brauchen wir nicht. Ja, ein bissel anzahlen heute. Weil diese Episode sollte ja in knapp 13 Stunden und 22 Minuten online sein. Genau. Haha. Und weißt du ungefähr, wann ich die aufgenommen hab? So, der Jäger, das ist da hinten. Dann laufen wir mal schnell da durch den Wald. Was haben wir da? Da haben wir ein Medikit oder Erste-Hilfe-Set. Und da haben wir dich. Gut, da müssen wir ein bissel Muni sparen, drum nehmen wir diese hier. Ah, da ist das Licht. Okay, passt. Auf F haben wir das auch gespeichert. Ich seh schon. Einer. So. Du kleiner Trottel, du. So. Hier spricht die Polizei. So. Brandbeschleuniger. Zack. Zack. Ich möcht nämlich gleich am Anfang erstens einmal die Level, genau, die Level an sich selber schneller hochtreiben und dann oben außi mehr Gas geben, genau. Passt, da is nix. Was haben wir da? Kommst du? Nö, kommst du nicht. Nö, das geht nicht. Gut zu wissen. Was ist da? Stahl. Oh, Feuerwerkskörper. Immer schön. Wo müssen wir da jetzt hier, wie gesagt, da oben. Da is, glaub ich, nix außer Licht. Dann laufen wir gleich da zurück, glaub ich. Und dann fangen wir nämlich gleich an. Ich werd in der Zwischenzeit die Kiste ausräumen, die Plünderer und das, was wir nicht brauchen, ja, einfach beseitigen. Genau, wir brauchen nämlich en Platz. Und wenn wir dann einmal mit die Waffen und die Levels so weit sind, werden wir eigentlich eh nur zwei oder drei Waffen mit dabei haben, permanent. Eigentlich wollt ich ja das, so wie du das da jetzt siehst, ja gar nicht mehr spielen. Ich wollt ja eigentlich mehr schon da anfangen. Da, beim Übergang vom Schärengarten ins Ackerland. Aber durch das, dass die Entwickler da die Schärengartenregion ja auch ein bissel umgebaut haben, hab ich mir dann gedacht, weißt was, dann machen wir das, spielen wir das Ganze halt ein drittes oder viertes Mal, weißt? Das ist halt immer so eine Sache, gell? Warte mal, was haben denn wir noch an Waffen mit? Da hab ich noch 13 Schuss drinnen, das ist aber nicht viel. Warte mal, jetzt möcht ich was wissen. Einen Platz zuweisen, da machen wir die vier. Teilmantel, Vollmantel. Da hab ich noch fünf Schuss, ne, das ist nicht viel. Uah. Ah, die Büchsen, die strahlt noch immer wie Sau. Wir müssen schauen, dass wir uns da demnächst die Dings holen, das, uah. Wir müssen unbedingt schauen, dass wir uns da das Dings holen, die Level dafür. So. So, und wieder die kleine Warnung vorweg, ich hab schon wieder ein paar Tage nicht gespielt. So, den Hund haben wir auch gleich aus. Weil wir sollten, boah, Entschuldigung. Wir sollten dann da herüben irgendwo, ich glaub, da auf einen Dings treffen, auf einen Hunter. Wenn ich mich recht entsinne und die oder die Entwickler dieses nicht angerührt haben. So, da ummer, da auffa, genau. Mädchen, du bist ja sportlicher wie weiß ich net wer. Danke. Die zwa hammer ausgerammt. Hui. Hinein in die gute Stube. Drum drück ich heut auf die Tube. So. Brauchen ma eigentlich net. Na, den rammen ma da wieder aus. Den brauchen ma aber net. Weil ich mit de eigentlich noch nie gespielt hab. Elegant, Mädchen, elegant. So, und da war noch irgendwas. Also das war der Behälter. Oder ist das oben? Widerstandssprengpfeile, die nehmen wir dabei mit. Das gibt Sprengstoff, was ich mich recht entsinn. Was haben wir da herin? Radio. Ah, da. Einfaches Erste-Hilfe-Set. Da haben wir noch was. Aber. Okay. Und nun ab zu diesem wunderschönen Hunter, der auf uns wartet, ganz versteckt. Jetzt muss ich mir aber eine Markierung reintun. Kurzen Augenblick. Mal daher Wegpunkt setzen, genau. Dann folgen wir einfach mal dieser Straße. Boah, Mädel, du machst mich so geil. Na, die nehmen wir noch nicht. Warte mal. Da hab ich nur 13 Schuss. Ich hoff, das wird zukünftig besser. Aber das ist ja die gleiche Scheiße. Weißt du was, wir bleiben dabei bei der Faustfeuerwaffe. Sicher. Brauche Deckung. Super, jetzt bin ich da ab. Ja, ja. Warte mal kurz. Einen Schuss haben wir da noch herinnen, oder? Haben wir 116? Was tun wir da? Aber ich bin normalerweise nicht so der Sniper-Typ. Keine Ahnung. Aber warte mal, haben wir nicht? Wo ist denn der Scheiß? Da ist sie. Scheiße. So, da. Somit hätt ma wieder eine Hürde geschafft. 939er Muni, wo gheert der eini? Nein, Kenny. Wie oft noch? Den nemmer net mit, den Scheiß. Interessiert ja keinen. Wisst ihr, was ich mich schon freu? Oben am Flughafen, wenn du vom Flughafen südwärts gehst, dieser Korridor, was da dieser Schützengraben is. Wenn wir mal dort sind und oberhalb beim Flughafen diesen Unterschlupf haben, jetzt nimmt man das schon wieder mit. Dann kann man nämlich dort looten wie Sau, weißt? Da oben ist ein kleines Gebäudchen, oder? Naja, so schlecht is die Waffen aber gar net. Meuserjagdgewehr, das ist das Gleiche. Ergänzungen. Ja, das geht sogar. Ich wer gleich narrisch. Naja, so lernt der alte Dutsch snipen. Genau. Ja, sicher, man muss sich weiterentwickeln. Der eine so, der andere so. Danke. Oh, eine Rakete. Geil. Mit ner schönen Rakete gibt's heut noch eine geile Fete. Boah. Danke, Spiel. So. Warte mal kurz, warte mal kurz. Dick Beast. Einen Platz zuweisen. Da ma mal dich für dabei weg. Genau. Ergänzungen. Oh, da haben wir da irgendwas. Ach, geil. Dick Beast. Ich liebe Dick Beast. Die strahlt net so, weißt? Sehr geil. Ja, hat sich doch ausgezahlt. Wir sind hier nicht umsonst gewesen. Und ersparten uns teure Spesen. Sind wir da jetzt schon? Warte mal kurz, wenn sie dort hinschaut, sind wir bei Himfjäll. Wenn man sich jetzt da genau anschaut, ich glaub, diese Insel. Da siehst du, da sind schon Straßen eingezeichnet, Gebirge sieht man schon ein bissel mehr. Weißt, das Spiel lässt ja eigentlich noch ein bissel was mehr zu. Nur ich versteh net, wieso sie das Ackerland mit so viel Stützpunkten zugeschissen haben. Es soll ja in der Südküstenregion, da soll es ja auch fünf weitere Verstecke geben, sag ich jetzt einmal. Aber wir werden das alles noch rausfinden. Einmal ein bissel komisch das Ganze, warum sie wie was machen. Naja, egal. Ich mein, wir werden uns das Ganze jetzt mal eine Zeitl anschauen. Eigentlich deswegen hab ich wieder von vorn angefangen. Ja, ich weiß, Generation Zero ist bei mir momentan ein bissel ein kleiner Knackpunkt. Holy moly. Also, so, ja. Damit, dann nemmen wir dich. Danke. Sehr gut. Wir müssen gleich schauen, dass wir so viel wie möglich von die Feuerwerkskörper mitnehmen. Wo ist denn der kleine Scheißer? Passt. Man mag mich jetzt bitte für verrückt halten, gell? Aber man sieht's im Intro, man sieht's auf meinem Kanal. Ich bin ja Österreicher, ne? Schon seit bald 41 Jahren, gell? Aber ich glaub, ich hab das eh schon mal in einem Video erwähnt. Von meine 1260, 1270 Videos, die ich momentan schon hab. Aber ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, scheiß jetzt drauf, ob's jetzt Schweden ist, Schweden, Norwegen oder Finnland. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, mich würde es schon reizen. Ich mein, ich hab jetzt noch knappe 20, 60, sagen wir vielleicht 22 Jahre Arbeiten vor mir. Ich mein, ja. Aber ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, Skandinavien reizt mich. Später dann noch in der Pension, wenn ich dann später mal eine hab, gell. Das musst du halt auch schon alles mit einbeziehen, ob du überhaupt eine Pension kriegst, ne? Piep, bu, ba, bi, ba, bu, bi, bu, bi, ba, ba, ba. Ja, die Kartoffeln sind noch gut. Ja, die ist ein bissel mit Blut getränkt. Ja. Naja, wem's schmeckt, gell? Ah, da ist noch was, schau. Jetzt schauen wir mal nach dieser Kurve. Da kommt jetzt eine Kurve da. Genau, hier runter. Und da müsste dann irgendwo dieser eine Hunter auf uns warten. Ich mein, ich kann's da net versprechen. Noch hab ich ja Interesse, noch hab ich ein bissel was geplant. Ich mein, geplant ist der falsche Ausdruck. Aber, ah, ich glaub, das ist meine Maus. Mit dem, glaub ich, spinnt sich meine Maus aus. Naja. Wurscht. Es ist ja, ich mein, jetzt wie 41. Ich weiß ja net, wie lang ich noch Interesse hab an YouTube. Den Kanal hab ich ja erstellt 2018. Ich hab ja vorher auch schon mal einen gehabt, aber das, weißt, ich bin halt ein Mensch, wenn ich mit was unzufrieden bin, wenn mir was net gefällt, gell, dann ist mir das scheißegal, dann lösch ich das einfach. Da ist er schon. Steht da wie, naja. Der steht da wie angewurzelt, weiß ich net, wie bestellt und net angeholt. Fehlfunktion. Fehlfunktion. Dieses Gerät hat eine Fehlfunktion. Error. Error. Ich glaub, der hat vergessen, was er für Aufgabe hat, ha? Weißt was, Bua, du gehst mir aber auf die Nüsse. Wart einmal kurz. Auf der 3 hab ich's. Jetzt is er aufgewacht. Sehr gut. Ah, die Quest, die is am Anfang, wenn du am Anfang anfangst, den Scheiß, is die Waffen so gut. Warte mal, jetzt laufen. Levelaufstieg. Fertigkeitenpunkt. Jawohl! Platsch, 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 platsch. Unser kleine Maus zieht sich aus. Unser kleine Maus, die zieht sich aus. Sie ist kein Augenschmaus. Drum speibt der Fredel außer sei Aus. Hey, Alter, bist du ein bissl deppert? Naja. Platsch, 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 platsch. Sehr gut, haben wir den Hunter besiegt. Mei, das freut mich. Jetzt zwar nicht für die, weil du hast das Drama müssen anschauen, aber für mich. Aha. Weißt was, wir können ein bissl, na, wir geben jetzt ein bissl Gas. Wir werden's jetzt so ausbauen, unser Kleine, dass sie die Lungen ausspeibt. Bam, bam, badam, bam, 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 bam. Ich warte nur noch auf ein tiefes Loch. Herrlich. Ich glaub, wir sind in Üterwiks. Üterwich, Üterwik. Jetzt wollt ich schon Üterwiks sagen. Na bitte, Gorsche. Lass mich in Ruhe, du Trottel, Depperter. Kaufen. Dankeschön. Sehr fein, sehr fein. Ha, ha, ha. Jetzt findt ma noch mehr Munition. Jetzt könne ma dann die Munition verkaufen, wenn das Spiel en Laden hätt. Frag mich jetzt bitte nicht, was ich gehört habe. Gut, wir sind wieder in Üterwik. Okay, wir werden dort das Ganze beenden. Das war ein klitzekleiner Ausflug hier herum. Erlebt haben wir nix und gesehen haben wir auch nicht viel. Wir sehen uns das nächste Mal da beim Bauernhof Steinhager. Das könnt ma. Na, wir werden das nächste Mal. Wir reisen gleich daher und dann rei dort weiter, genau, machen wir's so. Wow. Wow, Mädchen, ich bin so begeistert, wie du grad vom Himmel gefallen bist. Ehrlich. Ein Radio braucht ma nicht. Gut. Das nächste Mal kann ich dir gleich verraten, was wir machen. Sachen zum Lachen. Na, wir werden uns das Spitzerle anschauen. Dann reisen wir schnell und geschwind Richtung Bauernhof Steinhager, machen die Burg und machen da, was Burg angeht, sämtliche Nebenmissionen oder alles, was da noch in dem Bereich is. Dann können wir nämlich diesen Teil abhaken. Genau. Also dann, bis zum nächsten Mal. Baba.